Ja, in ein paar Monat ist's soweit. Dann hab ich in mein Heimatland Österreich 40 Arbeitsjahre beieinander, lückenlos beieinander, inklusive 8 Monate Militärdienst. Ja, und in ein paar Jahr, sei's 5 oder 7, geh ich dann in den wohlverdienten Ruhestand. Ja, und dann kann mich der österreichische Arbeitsmarkt am Arsch lecken. Fest am Arsch lecken. Und noch mehr am Arsch lecken können mich die österreichischen Sozialpolitiker, die seit zig Jahren, ja, dem jungen, arbeitsscheuen Gesindel, egal woher es ist, ja, Inländer, Ausländer, das Geld in Arsch stecken, das schwer verdiente Steuerzahlergeld in Arsch stecken, ja. Die können mich dann fest, fest, fest und gut soll's mich am Arsch lecken. Es Häusl ratzen. Und der Typ im Rathaus soll sich schleichen, aber schnell. I love Lenin! I love Lenin! I love Lenin! I love Lenin!